Da ist ein verdammter Wolf! Hörte man nun den Kaufmann rufen. Die Blicke der Frau und des Kindes folgten dem starren Zeigefinger des Mannes. Auf einer Erhöhung, ein Stück weit rechts von ihnen, schritt tatsächlich ein grauer Wolf. Doch nun blieb das Tier stehen und beobachtete sie. Genau deshalb, sprach nun der Wanderer und forderte die Gruppe dazu auf, weiterzugehen. Er wird uns anfallen, meinte die Frau. Das wird er nicht, wenn wir einfach nur weitergehen. Und woher wollt ihr das wissen? Versuchte nun der Kaufmann mit Drängen in seiner Stimme zu erfahren. Beispielsweise, weil er uns schon eine ganze Weile folgt. Daraufhin wurde der Ton des Kaufmannes nur noch aufgebrachter. Und davon habt ihr uns nichts gesagt? Ihr werdet nur unnötig in Sorge verfallen. Schaut euch doch jetzt an. Falls ihr es nicht gewusst habt, seid ihr frohen Mutes weitergelaufen. Aber jetzt dreht ihr euch alle paar Sekunden um. Hört auf damit. Niemand kreuzt deinen Blick, verstanden? Ich habe euch dafür bezahlt, mich zu beschützen. Als er sich bei diesen Worten der Gegenwart der Frau und des Kindes bewusst wurde, fügte er noch ein herzhaftes Uns hinzu. Dann stellte er sich vor den Wanderer und pochte ihm mit dem Zeigefinger gegen die Brust. Ich will, dass ihr diese Bestie tötet. Wozu habt ihr sonst eure Schwerter? Um mich aus Ecken zu schlagen, aus denen es keinen anderen Weg mehr hinaus gibt, und gerade sehe ich mich nicht in solcher. Oh, wie wunderbar, dass ihr ein erfahrener Schwertkämpfer seid. Wir sind es aber nicht. Ich werde den Wolf nicht töten. Dann wird uns das ganze Rudel anfallen. Die Frau stockte. Welches ganze Rudel? Nur weil keiner von euch es sieht, heißt es nicht, dass es nicht da ist. Wölfe sind nicht dumm. Sie wissen, dass der Mensch ihnen immer mehr Raum stiehlt und dass er ein gefährlicher Gegner ist. Er lief an dem Kaufmann vorbei. Folgt mir, und ihr habt meinen Schutz. Wenn ihr zurückbleibt, weil ihr die Natur herausfordern musstet, dann ist das nicht meine Schuld. Ich hab euch gewarnt. Der Kaufmann knirschte mit den Zähnen und wandte sich zur Frau. Wir brauchen diesen Idioten doch nicht wirklich, oder? Im Moment, begann die Frau zu antworten und nahm Billy zu sich, bevor sie den Weg ebenfalls wieder aufnahm. Denke ich, doch, sehr wohl. Billy war der Einzige, dem die Begegnung nicht arg viel Angst bereitete, weshalb sich seine Mutter etwas zurückgestellt fühlte. Denn wie konnte es sein, dass ihr Kleiner mehr Mut fasste als sie? Also schloss sie zum Wanderer auf und während der Kaufmann und das Kind sich miteinander unterhielten, fragte sie zu ihm gelehnt. Woher seid ihr euch so sicher, dass das Tier uns nicht angreift? Es folgt uns noch immer. Was ist, wenn es nur auf eine günstige Gelegenheit wartet? Stellt euch einfach nur vor, begann der Wanderer zu erzählen. Ihr wärt der Wolf, ihr lebt hier, seit Jahren. Ihr habt, nach harten Kämpfen, euer Heim hier aufgebaut und eine Familie gegründet. Und eines Tages marschieren Wesen mitten durch euer Heim, von denen ihr wisst, vielleicht aus persönlicher Erfahrung, vielleicht durch Gefährten, dass sie Gefahr mit sich bringen. Wie würdet ihr reagieren? Sie wollte gerade zum Wolf sehen, da fasste der Wanderer ihr an die Schulter. Wenn ihr das ständig macht, macht ihr das Tier vielleicht misstrauischer, als es ohnehin schon ist. Ich schätze, ich würde diese Gefahr versuchen zu vertreiben. Dieser Wolf hier tut gerade nichts weiter, als sicherzugehen, dass wir keine Dummheiten anstellen. Er geleitet uns sozusagen aus seinem Gebiet. Diese Tiere sind keine blutrünstigen Monster. Sie wünschen sich nur ihren Frieden. Der Wolf wünscht sich eine Konfrontation genauso wenig wie ihr. Gerade wollte sie noch etwas sagen, da hielt sie inne. Der Wanderer hatte seinen Arm gehoben und mit dem Finger vorausgezeigt. Sie hatte gar nicht gemerkt, dass Wachteldorf bereits in Sichtweite gelangt war. Ihr Herz machte einen Sprung, dann ein paar Schritte noch und der Wald hörte auf. Auch der Wolf blieb stehen und tat nun nichts mehr weiter, als ihnen nachzusehen. Das ist wirklich fantastisch! Ihr habt wahr gesprochen! Er machte sich nicht die Mühe zu sagen, dass es ihn schmerzte, dass es ihr und vermutlich auch den anderen so unwahrscheinlich erschien. Es nervte ihn sogar, dass es ihn schmerzte und er sich noch nicht daran gewöhnt hatte. In gewisser Weise hatte sein Vater recht. Er war schwach. Noch. Ich würde euch gerade am liebsten um den Hals fallen. Ihr habt so viel für uns getan. Dann tut mir einfach den Gefallen und macht's nicht. Seine Kälte ließ ihre Freude wie einen lauen Windzug gegen eine mächtige Felswand schlagen und in alle Richtungen verwehen. Warum seid ihr so? Kann es euch nicht egal sein? Sobald wir im Dorf sind, werden wir ohnehin getrennte Wege gehen. Sicher. Aber vielleicht solltet ihr den Gedanken in Erwägung ziehen, dass die Leute vielleicht netter zu euch wären, wenn ihr ihnen gegenüber eine wärmere Haltung habt. Da der Wanderer nichts weiter dazu sagte, sondern einfach nur eisern den Weg weiterlief, mit der Leine in der Linken, versuchte sich die Frau anders. Nennt man euch den schwarzen Wolf, weil ihr euch so mit Wölfen auskennt und... Sie deutete auf seine Rüstung. So herumlauft. Jetzt traf sie sein harter Blick. Das ist eine düstere Geschichte, eine, an die ich mich, wie an so vieles, ungern erinnere. Ich würde es gutheißen, wenn ihr aufhören würdet, in meiner Vergangenheit zu kramen. Da schüttelte sie den Kopf, hob ihre Hände
warf mit ihnen ab und gesellte sich stattdessen für den Rest des Weges zu den anderen beiden. Der Wanderer atmete tief durch, als sie das Dorf schließlich erreicht hatten. Derweil es ein glückliches Wiedersehen zwischen Billy sowie seiner Mutter und deren Verwandten gab, drückte ihm der Kaufmann 2 goldene Münzen in die Hand. Wie die silbernen Dilonarum hatten sie vorne drauf die Zahl in Wert, in diesem Fall 2 Einsen, umgeben von Ehren. Hinten sah man jedoch das Emblem der geweihten Klinge, ein Schwert mit Engelsflügeln an den jeweiligen Enden der Parierstange. Das Schwert selbst befand sich vor einer aufgehenden Sonne und war ebenfalls von Ehren umgeben, hier sogar einem Kreis. »2 Astonia?« fragte der Wanderer mürrisch. »Ah, ihr könnt zählen«, bemerkte der Kaufmann. Es war unschwer, den Hohn aus dem Ton herauszuhören. Bevor er jedoch etwas erwidern konnte, fügte der Kaufmann hinzu: »Es ist ja nichts passiert, das unsere Verteidigung bedürfte, und, was mich wohl am meisten stört, ihr habt nicht dafür gesorgt, dass ich mich beschützt fühle. Hättet ihr euch um den Wolf gekümmert, würde die Sache anders aussehen. Dann fände ich mich euch gegenüber auch der 3 Astonia schuldig, die anfangs abgemacht waren.« »Ich sagte euch doch bereits, dass wir, hätte ich den Wolf getötet, Gefahr gelaufen wären, vom Rudel attackiert zu werden.« »Was kümmert mich das? Der Wolf ist ein böses Tier und gehört ausgerottet«, erwiderte der Kaufmann schnippisch. »Sicher hättet ihr doch genug mit dem Schwert umgehen können, um euch mit einem Wolfsrudel anzulegen? Denn wenn ihr es nicht könnt, dann habe ich vermutlich so oder so zu viel Münzen versprochen, schwant mir der Anschein.« »Der Wolf«, begann der Wanderer nun und tat sein Bestes, um die anderen Worte einfach zu ignorieren. »Tut nichts weiter als überleben wollen. Angriffe von Wölfen gegen den Menschen sind äußerst selten und ich denke nur dann der Fall, wenn letzterer die Tiere provoziert hat. Bewusst oder, leider, unbewusst.« »Ihr scheint die Wildnis ja zu lieben, hm? Und was ist mit den Schafen, die sie reißen? Den Schaden, die sie bei den Bauern anrichten? Ich habe sogar mal von einem Wolf gehört, der eine ausgewachsene Kuh riss.« »Das sind nichts weiter als Ausnahmen, die nur deshalb entstehen, weil der Mensch das ganze Land für sich allein beansprucht. Der Wolf schnappt sich ein Schaf oder eine Kuh nicht aus Boshaftigkeit, sondern aus Not. Das Tier möchte überleben und hat vielleicht eine Familie.« »Wie auch immer ihr das nun dreht«, begann der Kaufmann mit einem Schmunzeln, als würde er hier mit einem hoffnungslos Verrückten sprechen, mit dem sich einfach nicht vernünftig reden ließ. »Am Ende läuft es doch darauf hinaus, dass ihr eure Arbeit nicht richtig gemacht habt. Denn ich, euer Auftraggeber, habe mich nicht beschützt gefühlt.« »Das tut mir leid, dass ihr euch nicht beschützt fühltet«, sprach der Wanderer. »Jedoch seid ihr noch am Leben und unverletzt.« »Dazu kommt immerhin noch, dass ich mir eine andere Eskorte nach Robinford suchen werde. Auf euch kann man sich im Notfall offensichtlich nicht verlassen. Natürlich werde ich dafür Sorge tragen, dass sich das herumspricht. Wir wollen immerhin niemanden der Gefahr ausliefern, von einer schlechten Begleitwache, beschützt zu werden.« »Ihr seid ein wohlhabender Kaufmann«, versuchte sich der Wanderer. »Ihr habt offensichtlich genug Mittel, um die Frau anzustellen und so viel Arbeit, dass ihr jemanden braucht, der die Buchhaltung für euch tut. Also darf ich sicher davon ausgehen, dass ihr ein Dach über dem Kopf habt, zusammen mit einem regelmäßigen Einkommen. Ich, Herr, habe weder das eine noch das andere. Es ist Winter und ich würde es zu schätzen wissen, wenn ihr mir die eine Münze auch noch lassen würdet.« Der Kaufmann sah ihn eine Weile lang an. Da war nichts zu machen. Der Wanderer konnte das Abwerten schon in seinen Augen erkennen. »Nein«, erwiderte der Kaufmann dann knapp. »Darüber hättet ihr euch vorher Gedanken machen sollen, meint ihr nicht? Offensichtlich seid ihr noch nicht lange in dem Geschäft. Wenn man euch Arbeit gibt, dann erwartet der Auftraggeber auch, dass sie zu seiner Zufriedenheit ausgeführt wird.« Er schüttelte den Kopf und schürzte die Lippen. »Das war hier bedauernswerterweise nicht der Fall, oder einfacher gesagt, ihr hättet den Wolf einfach töten sollen.« Da legte sich die Hand des Wanderers enger um den Griff seines Kurzschwertes, dass das Leder knarzte. »Was denn? Wollt ihr mich angreifen? Vor all den Leuten hier?« Er atmete tief durch. »Nein. Ich möchte euch nur bitten, darüber nachzudenken. Seht, ich habe auch ein verletztes Pferd. Eher einen tüchtigen Esel.« Der Kaufmann betrachtete das gebrochene Bein des Friesen. »Sieht doch ganz gut aus. Er wird sicher bald wieder heil sein.« Er hob seinen Wandershut ein Stück und verabschiedete sich mit den Worten: »Ich wünsche noch eine gute Weiterreise.« Assar schnaubte, schüttelte den Kopf und schlug vorsichtig mit dem gebrochenen Bein aus. »Ha«, antwortete der Wanderer daraufhin und tätschelte ihm die Schulter. »Wem sagst du das?« Eine ungefähre Minute Weg des Trampelpfades weiter aus dem Dorf hinaus stand er schließlich vor dem neuen Heim von Billy und seiner Mutter. Die Verwandten entpuppten sich zwar als eine entfernte Cousine mit ihrem Ehemann, waren aber nicht minder froh, die Frau und ihr Kind heil zu sehen, besonders nachdem diese ihre Geschichte der jüngsten Tage mitgeteilt hatten.
Nun wandte sich die Frau dem Wanderer zu. Sich noch an das vergangene Gespräch erinnernd, hütete sie sich davor, zu überschwänglich zu werden und sagte nur »Danke«. Es war aber von einem Lächeln geziert. Der Wanderer nickte. »Wir können euch kein Geld für das geben, was ihr getan habt.« »Schon in Ordnung. Werdet ihr alle zurechtkommen mit dem Neuzugang?« »Also, Die Cousine räusperte sich. Ihr Mann sprang für sie ein. »Also, wir werden vermutlich die Gürtel alle ein bisschen enger schnallen müssen, aber sobald die Hannelore ihre Arbeit als Buchhalterin antritt, sollte das kein Problem mehr sein. Das sollte nicht länger als den Monat dauern, wie die ersten Gespräche mit dem Typen da so klangen.« Da reichte der schwarz gerüstete Mann vor ihnen in die Gürteltasche und drückte der Frau einen Astonia in die Hand. Ihr steckte das Wort im Halse fest. Mit offenem Mund starrte sie den jungen Mann an. »Nein«, wollte sie zuerst sagen, aber der Wanderer deutete mit dem Kopf zu Billy, der gerade dabei war, sich mit einem Mädchen aus dem Dorf zu unterhalten. »Nehmt das und sorgt dafür, dass es ihm gut geht. Der Bursche soll nicht hungern.« »Warum? Warum tut ihr das?« »Fangt ihr schon wieder damit an?« »Mein Herr«, sprach der Mann der Cousine, »wann immer ihr euch wieder in der Nähe des Dorfes befindet, ihr seid stets willkommen. Warum bleibt ihr den Tag nicht noch und leistet uns Gesellschaft? Ich bin mir sicher, dass Billy sich freuen würde, oder?« Die beiden Frauen nickten bekräftigend, als er ihre Unterstützung suchte. Da reichte der Blick des Wanderers in die Ferne. Die Sonne ging bereits unter und das Orangerot des Firmaments ließ die Schneedecke vor dem See des Gleichgewichts glitzern. »Also, was sagt ihr?« Er schüttelte den Kopf, grinste dabei, aber Hannelore konnte die Müdigkeit von seinen Lippen lesen. Vor ihr stand ein gehetzter Mann, der sich schlicht und ergreifend nicht zur Ruhe setzen konnte. »Der Weg ruft mich«, sprach er. »Ich danke euch für eure Freundlichkeit und wünsche euch und eurem Kind eine friedliche Zukunft.« Ehe sie etwas weiteres sagen konnten, befand sich der Wanderer wieder auf dem Weg. Billy eilte schnell zur Familie und fragte, wohin der Mann gehe. Und wie sie ihm so hinterher schauten, wie er sich, mit dem Pferd neben ihm humpelnd, immer weiter entfernte, lag Hannelore auf der Zunge zu sagen, dass er seinem Schicksal davonrenne. »Das war eine riesen Dreckschweinerei, verdammte Scheiße«, bezeugte zur gleichen Zeit ein stämmiger Mann, der einen Kopf größer als der Soldat der geweihten Klinge vor ihm war. »Der Mistkerl hat mir meine Frau und meinen Sohn entführt, weiß Surfer wohin, vermutlich um schlimme Dinge mit denen zu treiben.« Hector schrieb sich das alles auf einen Zettel. Er wurde von Atreja höchst selbst losgeschickt. Ihm wurde ein Dutzend Soldaten der geweihten Klinge zur Verfügung gestellt, den schwarzen Wolf gefangen zu nehmen. Lebendig, denn der General der geweihten Klinge sollte wohl ein fast schon persönliches Interesse an ihm haben. Was das jedoch genau war, durfte er nicht erfahren. Aber er fragte auch gar nicht nach. Er wusste, dass er einfach zu dienen hatte, der höheren Gerechtigkeit. »Werdet ihr mit euren Jungs was dagegen unternehmen?« »Dürfen wir euch daran erinnern, dass ihr mit Soldaten der geweihten Klinge sprecht?« mahnte ihn ein Soldat. »Bitte sprecht uns mit dem nötigen Respekt an.« Ja, natürlich«, versicherte der Mann ihnen. »Mein Fehler. Es ist halt nur so, wisst ihr, der Typ hat mich niedergebracht, als ich meine Frau und meinen Sohn zu verteidigen versuchte und alles.« »Was genau ist vorgefallen?« fragte Hector weiter, der aufgrund seines noch immer verletzten rechten Armes nicht so schnell schreiben konnte. »Na, ich will dem Scheißkerl so eine reinwürgen. Der war kleiner als ich und hält meine Wumme trotzdem mit der linken ab. Zack.« Er demonstrierte wie, indem er seine rechte auf die linke knallte. »Aber hat sich so angefühlt, als hab ich auf Stein geschlagen, verdammt. Das nächste, was ich weiß, ist, dass er meinen Schädel intim hat werden lassen mit dem Tisch.« »Was soll das heißen, Bürger?« »Bürger?« fragte der Mann und lächelte suffisant. Er rückte sich das Hemd zurecht und meinte, »Na, das ist ja eine feine Art, lieben Dank. Und zu dem, was es heißen soll, er hat meine Birne gegen den Tisch geschmettert. Was sonst? Der Typ hat die Kräfte eines Dämons, ich sag's euch. Und das kann das gar nicht gehen tun.« »Also, der schwarze Wolf hat ein Kind und eine Frau entführt. Zeugenaussage nach hat ein Mann in Begleitung von 3 Personen, eine davon ein Kind, das Dorf Richtung Norden verlassen«, fasste Hector zusammen. »Da gibt es nur das Wachteldorf und Robinford«, bemerkte einer der Soldaten. »Nach Robinford wird er kaum gehen«, schloss Hector. »Sein Gesicht ist zu bekannt, um sich in eine Stadt zu wagen.« »Ja, was kann er dann in Wachteldorf wollen?« fragte der Mann der Frau. Hector sah zu ihm auf und atmete tief durch die Nase ein. Etwas zu tief, er ächzte leicht, denn einer seiner gebrochenen Rippen meldete sich. Auch etwas, wofür er dem Verursacher noch danken würde. Doch eines war ihm darüber hinaus trotzdem ganz klar. Der schwarze Wolf hätte ihn lieber töten sollen, denn er würde ihn finden und zu seiner gerechten Strafe führen.